Willkommen zurück auf dem Kanal. Heute einige Bilder vom Weißstorch. Der Weißstorch hatte seinen Tiefpunkt in der Ausbreitung gehabt 1988, als weniger als 3000 Brutpaare in Deutschland gebrütet haben. Der Bestand hat sich etwas erholt, dennoch sind die Störche auf Überschwemmungsgebiete angewiesen sowie extensiv genutzte Wiesen und Weiden. Und ihr wisst alle, dass Deutschland eben keinen Platz hat, sondern eines der dicht besiedelsten Länder der Erde ist und hier ohnehin extremer Raubbau, Überflächenversiegelungen an der Natur stattfindet. Worüber inzwischen kaum noch gesprochen wird, weil ein anderes Thema dominanter ist. Fakt ist aber, dass der Naturschutz in Deutschland nicht mehr die Lobby hat wie früher und entsprechend für viele Tiere hier das Überleben in Deutschland nicht gesichert ist. Der Storch hat sich einigermaßen erholt. Man muss hier allerdings schauen, dass das auch so bleibt, und deswegen bin ich froh, dass ich doch einige Störche wieder sehen konnte rund um Schrobenhausen. Und hier ganz schön ein Storch im Moos, im Donaumoos, der hier einen idealen Brutplatz hat. Ich freue mich, dass ihr dabei wart. Vielleicht noch eine kurze Info am Ende. 2017, laut der NABU-Homepage, brüteten in Deutschland rund 6700 Weißstorchpaare, die insgesamt über 11.000 Jungstörche aufgezogen haben. Bis zum nächsten Mal. Servus.